Schauen wir. So beim letzten Mal. Sterben. Voll viel rennen, nur müssen wir den einen Fehler nicht machen. Ja, dass wir hängen bleiben. Yeah. Das klebt nicht aneinander. Wir brauchen gar kein Geschirrband für die 3 Meter Geschirr. Wir brauchen es einfach nur zusammenstellen. Nein. Das ist das einzige Problem, das ist einfach schon so ausgeleiert alles. Ja, das ist super. Der Bäcker, das ist super. Besser wie keine. Was hast du? Du bist Gas und elektrisch. Das ist auch die beste Geschichte am heutigen Tag. Das ist Peak. Besser wird es nicht mehr. Was? Unsere? Gehabt. Er hat glaube ich keine Munding mehr gehabt. Es ist keine Kugel gekommen nämlich. Hopp an. Ja. Das war aber eine Stunde los. Ja. Ja, mir gefällt, ob ich auch nass bin. Näs aufführt, Wieso? weil es nass hat. Ich will verschwitzen, Alter. Ach so. Wir waschen nass. Okay, beweg mich nicht. Wir haben halt alles gegeben, aber wir waren trotzdem schlecht. Ja, 2 Kills glaube ich waren es. Ich hab 3 erwischt. Ja, okay. Ja, und 3 Mal bin ich nicht erwischt worden. Also. Ja, bei mir waren es glaube ich ein wenig öfters, was ich getroffen worden bin. Was? Ich schau, dass ich wieder komme. Hoppern. Kante. Probieren. Hit! Ate. Warte, hey, schaff so! Lauf so! Was?
Mit der Flagge. Die Fahne war nicht weit weg. Was? Ja, du musst es im Prinzip nur hinter die Deckung schauen. Ja, hey. So, kannst du da vorne laufen? Nein, hab ich da jetzt nicht Gib die die Waffe. Waffe her. Ja, so viel kann ich jetzt nicht mehr sehen. Leute, gibt's Deckung, die 3, 2, 1, go! Hit! Direkt. Nicht jetzt noch. Keine Ahnung. Vor, seitlich. Schießen und vorrücken. In die Kirchen, oder die Kirchen direkt. Ja. Links ein Gegner. Was sind denn die nächsten Fragen? Angekämpft und Benutzer, oder? Hit! Wieder. 2, 1, go! Hey! Ist das die Burg? Ja, ja. Bitte, halt die Summe.
Wo waren? Hit! Oder schieß von hier, schieß drüber, schieß drüber. Siehst du sie? Nein. Das ist keiner. Hoch, die sind klein. Bin jetzt sicher, ja, Hit, ich glaube.